Kennen Sie das? Je mehr Mascara Sie auftragen, desto weniger Wimpern scheinen Sie manchmal zu haben. Sie verkleben und es entstehen diese Fliegenbeine. Ich bin Jordan Samuel, Starvisagist im Film Chicago. Ellen Beatrix hat jetzt die Lösung. More Lashes. Der neue More Lashes Mascara mit neuer Volumenformel. Er separiert beim Auftragen ohne zu verklumpen. Für einen Look von doppelt so vielen Wimpern. Doppelter Wimpernlook. Doppelt so glamourös. Der neue More Lashes von Ellen Beatrix bei Max Factor. The Makeup of Makeup Artists. Untertitelung des ZDF, 2020